Hey, ich bin der Michel und da wird das Musikvideo gedreht, zusammen mit der Stefanie Heinzmann für die Aktion Say Hi. Ich sage: Oh, hey, hallo, Mensch, kennen wir dich schon? Wolltest du ein Teil von ihr sein? Bist du vielleicht so wie ich, wo ab und zu alleine ist, sich mit 50 Rad am Wagen fühlt? Wir sind hier an dem Ort, wo Steffi selber in der Schule ist, zu Brig. Und sie dreht heute mit ganz vielen Buben und Mädchen. Du kannst Teil werden von Say Hi, um zu zeigen, hey, Freundschaften sind mega wichtig und andere Kinder ausschliessen ist mega uncool. Da hinter mir läuft gerade der Umbau für die nächste Szene. Hey, da wird jetzt gerade die nächste Szene vorbereitet und muss mal schauen, es ist krass, wie viele Leute das da im Einsatz sind für so ein Video drehen. Da braucht es Kameraleute, es braucht einen Regisseur, es braucht Maskenbildnerinnen, es braucht Leute für den Ton, Leute fürs Licht, dass nachher das perfekte Video entsteht. Und du hast immer gesucht nach mehr in dir, weil alle gefallen und vergessen sie. Bist einzigartig, wunderbar, drum los zu. Hey, die Halle ist mittlerweile leer da, die Crew ist aber schon weiter zu der nächsten Location. Und der Mann da, den hast du heute auch schon ein paar Mal gesehen, durchs Bild durchsäckeln und Anweisungen geben, rumschreien. Das ist der Marek, der Regisseur und quasi der Chef der ganzen Videoproduktion. Was ist so deine wichtigste Aufgabe heute? Ich darf Kinder inszenieren, das heißt, ich darf sie eigentlich so ins Bild setzen und sagen, was sie sollen machen. Und das macht extrem viel Freude, weil es sind recht coole Kids, die haben extrem viel Energie und machen super mit. Was ist so die grösste Herausforderung jetzt heute? Ich glaube, dass der Tag so lang ist, dass wir so viele Szenen machen müssen. Und jetzt sind wir, glaube ich, langsam alle müde. Und jetzt müssen wir noch die Grossszene machen mit den 80 Kindern. Es macht einfach nur Kabum, Kabum. Es macht Kabum, Kabum. Zusammen sind wir Dynamit. Mein Herz schlägt Kabum, Kabum. Es schlägt Kabum, Kabum. Zusammen sind wir Dynamit. Bei Say Hi sind Buben und Mädchen von ganz Europa mit dabei. Du kannst auch mitmachen. Es gibt einen Song, einen Tanz dazu. In jedem Land, in der eigenen Sprache. Heisst bei uns in der Schweiz dank der Stefanie Heinzmann in wunderschönem Walliserdeutsch. Hey, wir sind hier an dem Ort, wo du, Steffi, in der Schule bist. Was kommen jetzt, wenn du zurück bist, nach so vielen Jahren für Erinnerungen auf bei dir? Ich muss sagen, das Schulareal hier hat ganz gute Erinnerungen. So, ich hatte hier ein abgefahrene Jahr gehabt. Auch schwierig, aber auch mega schön. Ich bin immer gerne in die Schule gegangen. Ich finde es eine mega coole Aktion, mega cool, dass du dabei bist. Ich habe bei Say Hi. Wie war der Dreh für dich? Es ist so schön, mit Kids zu drehen. Für sie ist es mega spannend, scheint es etwas noch nie gemacht. Oder? Es ist ja wirklich wie ein Videoclip. Und die Kids sind mega herzig. So geht das immer so lange? Muss man das immer 100-mal drehen? Ich sehe ja voll, das gehört eben dazu. Und aber scheint mega Energie drin gebrungen. Also die schauspielerischen Leistungen sind wirklich aus sich rausgewachsen. Es war mega schön, das so zu sehen und zu spüren. Sag oh hey, hallo, bleib doch einfach so unverfälscht und echt in deiner Art. Weil du bist einfach du, spür in dem, was du tust. Glaub an dich und steh dazu. Hey, Stefanie ist eine der Tänzerinnen, die heute mit dabei ist beim Videodreh. Wie war es für dich, der Tag bis jetzt? Also ich habe es sehr cool gefunden, weil man hat halt sehr viel anders erlebt, mal ein bisschen anders, ein bisschen Neues. Und das Coole ist halt, Stefanie Heinzmann ist da. Ich bin ein grosser Fan von ihr auch. Und ja, es ist einfach mal etwas Spannendes, etwas anderes im Gegensatz zum Schulalltag und so ein bisschen, ja. Und hast auch noch den gleichen Vornamen wie Stefanie. Genau. Und ein absoluter Profi in Sachen Tanzen habe ich schon ein bisschen beobachten heute den ganzen Tag. Und Merci darum vielmals. würde ich mal vorschlagen, du zeigst mir mal geschwind so einen Tanzschritt, den man nachher muss können, wo die ganze Anleitung natürlich online zu finden ist. Was mir nachgelaufen ist schon die ganze Zeit, ist das mit dem Kabum Kabum. Ja, also Machen wir das? es fängt so an, die Hände wäre so. Jawohl. Und wir wippen dazu, also wir müssen die Hände vorgehen, sind die Beine gestreckt und dann biegt sich viermal. 1, 2, 3, 4 und dann andersrum. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4. 4. Dann steppen wir uns und die Hände auf die Schulter. Dann so und dann ein Bre, ein Bre. Ein Bre, runter. Ja, runter. Runter. Und dann Und so. rauf. Zusammen sind wir Dynamit. Jetzt bei Hey Hi geht es wieder um Freundschaft und wir wollen auch zeigen, Leute mobben, Leute ausgrenzen, ist mega uncool. Du hast auch Erfahrungen gemacht als Kind. Was kommen da für Gedanken auf, wenn du an die Zeit zurückdenkst? Vor allem jetzt gerade hier bei dem Dreh ist es für mich recht spannend, weil die Kids müssen ja wie so Szenen nachstellen, die Mobbing-Szenen. Und ich merke, das trifft mich so krass. Ich finde das einfach, ja, ich finde es uncool. Ich finde es uncool, Kids zu mobben oder grundsätzlich. Ich meine, das gibt es auch noch bei uns Erwachsenen. Und darum finde ich es so schön, dass das einfach immer mehr thematisiert wird. Aber das nimmst du für das Leben mit. Und darum finde ich, ist es so unglaublich wichtig, diesen Kids klarzumachen, was das bedeutet. Zu mobben und aber auch gemobbt zu werden. Dass es wie, du wirst es überleben. So, sei stark, sei bei dir. Was ich einfach will sagen, bleib bei dir. So, es ist okay. Die Zeiten verändern sich, die Zeiten gehen vorbei. Und ich glaube, das Wichtigste, was ich auch gelernt habe, es muss sich nicht jeder mögen. So, du musst dich nicht immer rechtfertigen für das, was du bist, das, was du tust, das, was du liebst. Das ist okay und du wirst schon deine Leute finden. Kaboom, kaboom, es macht kaboom, kaboom. Zusammen sind wir Dynamit. Mein Herz schlägt kaboom, kaboom. Es schlägt kaboom, kaboom. Zusammen sind wir Dynamit. Hallo meine Lieben, ich bin Stefanie Heinzmann und ich mache bei Say Hi mit, weil ich unglaublich wichtig finde, dass das Thema Mobbing angesprochen wird und um klarzumachen, Mobben ist uncool. Mach auch du mit und tanz zu meinem neuen Song Dynamit und schick dein Video doch einfach auf srfkids.ch. Ich würde mich mega freuen. Hey, und jetzt bist du dran. Mach mit, tanz, sing mit all deinen Freunden. Bist Teil von dieser grossartigen Aktion Say Hi. Und da gibt es aus allen Videos ein riesen Tanzvideos mit Buben und Mädchen von ganz Europa am 19. November. Weil wir sind zusammen Dynamit Kaboom. Komm mit und sing, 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 sing. Komm mit und sing, sing, sing. Komm mit und sing. Komm mit und sing, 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 sing. Komm mit und sing, sing, sing. Komm mit und sing. Komm mit und sing.